Janoschs Traumstunde Ihr wisst schon, ich bin hier der Ansager Von der Sendung, weil die nächste Geschichte heißt jetzt Ich bin der Waldbär Schnuddelduddeldaddeldu, du bist ich und ich bin du Ich bin der große dicke Waldbär und Und die Geschichte heißt Honigblumen schmecken süß Mistansager, Mistwaldbär Die Familie Schnuddel wohnt in der kleinen gemütlichen Nesthöhle unten im Baum Schnuddelpapa heißt Schnuddelpapa, weil er der Vater ist Schnuddelmama heißt Schnuddelmama, klar Schnuddel-Suse ist die Tochter Und so frech wie eine wilde Mücke im Mai Und Schnuddel ist der Bruder Schnuddelpferdchen frisst gerne Honigblumen Und zwar aus lauter Liebe Schnuddel So ist das Schnuddel hat einen Hut Mein Hut heißt Hut, weil er mich behütet Und zwar von oben, sagt Schnuddel Wenn es nämlich regnet, dann kann ich mit ihm herumgehen, wo ich will Und ich werde nicht nass unter meinem Hut Das ist doch gut, was? Oh, das ist gut Schnuddel Oder wenn von einem Baum ein Apfel fällt Fällt nicht auf meinen Kopf Fällt auf meinen Hut Keine Beule, keine Schmerzen Das ist doch gut, was? Ist sehr gut Schnuddel Sehr gut Oder wenn oben in der Luft ein gefährlicher Adler fliegt Ein Schnuddelfresser Will mich verspeisen Kann mich aber nicht sehen Bin nämlich unsichtbar verborgen unter meinem Hut Gut? Ganz gut Schnuddel Fabelhaft gut Oder wenn ich über den Fluss will Muss nämlich auf der anderen Seite die schönen, großen, süßen Himbeeren pflücken Habe keine Brücke Dann ist mein Hut mein Boot Und Wind und Wellen und Wogen können mich nicht kippen Gut, was? Schnuddelpapa geht jetzt zum Arbeiten Weil er der Vater ist Er geht zum Fluss Er geht zum Fluss Ich muss nämlich den Fluss bewachen Sagt Schnuddelpapa Muss aufpassen, dass keiner ertrinkt Muss jeden retten Schnuddelpapa Schnuddelpapa hat schon ungefähr genau elf Schmetterlinge Zwei Maikäfer und beinahe einen jungen Fisch gerettet Hätte der nicht selber schwimmen gekonnt Hätte der nicht selber schwimmen gekonnt Zufällig Hey Schnuddelpapa, du kleiner Dummkopf Pass auf, dass du nicht in den Fluss fällst Schon zu spät Pardon Frau Ente Ein Versehen Kann jedem mal passieren Wollte sie retten Wusste nicht, dass sie schwimmen können Aber manchmal fischt Schnuddelpapa aus dem Fluss auch schöne Fundsachen heraus Strandgut Kleine Freudengeschenke Ich habe ja schon wieder etwas gefangen Sagt Schnuddelpapa Einen Honigeimer Na, da wird Schnuddelpferdchen sich aber freuen Ach, duftet der Eimer aber süß Ruft Schnuddelpferdchen Riecht nach Riecht nach Honigblumen Honigblumen liebe ich ja so heiß wie Feuer Honigblumen sind meine Leib- und Götterspeise Oh Uuuuuh Von jetzt an hat Schnuddelpferdchen den Honigeimer immer bei sich Damit es immer Honig riechen kann Denn Honigduft macht süße Träume Schnuddelpferdchen Schnuddelpapa hat schon wieder etwas entdeckt Nämlich eine Flaschenpost Eine Flaschenpost ist eine Flasche mit einem Brief Auf dem Brief steht eine wichtige Botschaft Die Botschaft Kann auch ein Geheimnis sein Vielleicht hat ein Seeräuber eine Landkarte auf den Brief gezeichnet Sein Schiff ging unter Der Seeräuber allein hat sich auf eine einsame Insel gerettet Aber er weiß, wo der Schatz vergraben liegt Weil er sterben muss, will er schnell noch jemanden sagen, wo der Schatz liegt Wäre schade, wenn ihn keiner findet Er malt einen Plan auf einen Zettel Steckt den in eine Flasche Korken drauf und ab damit ins Meer Das ist eine Flaschenpost Hey Schnuddelpapa, fang die Flasche Schon geangelt Hat sie schon unter dem Arm Da wird Schnuddel sich aber freuen Oh eine Buddel Ruft Schnuddel Na, hoffentlich kann Schnuddel lesen Klar kann Schnuddel lesen Auf dem Zettel aus der Flaschenpost steht Wer das hier liest, braucht sich vor nichts mehr zu fürchten Hallo Schnuddelbuddel Sagt der Kanari Jetzt brauchst du dich vor nichts mehr zu fürchten Das ist ein großes Glückto Jawohl Sagt Schnuddelbuddel Nicht vor dem wilden Hund, wenn er mich beißen wollen würde Und nicht vor dem gefährlichen Adler in der Luft, wenn er mich fressen wollen sollte Jetzt brauchst du nur noch etwas, was dich lustig macht Denn wer immer lustig ist, der ist besser dran als ein König Da brauche ich eine Feder am Hut, sagt Schnuddel Denn eine Feder am Hut macht lustig Da gibt ihm der Kanari eine gelbe Feder Für den Hut Von seinem Flügel Da ist jeder gut dran, der einen Freund hat mit Flügeln Jetzt hat Schnuddelbuddel einen Hut, der ihn beschützt Und er ist immer, immer lustig Sag, gibt es mehr, was sich einer wünschen könnte? Schnuddelbuddel Sagt Schnuddelmama Geh zum Fluss und fang einen Fisch Heute gibt es gebratenen Fisch und Petersilienkartoffeln Aber als Nachspeise soll es süße Himbeeren mit Zucker geben Sagt Schnuddelbuddel Sonst kann ich keinen Fisch fangen Und dann geht er los zum Fluss Schnuddelbuddel Wer einen Fisch fangen will, der braucht aber eine Angel und einen Köder Aber wer eine fabelhafte Flasche hat, der braucht keine Angel Sagt Schnuddelbuddel Oh, sagt der Vater Fisch In der Flasche ist ja eine schmackhafte Mücke Die muss ich sofort verspeisen Aber er ist zu groß Er kann nicht hinein in die Flasche Da hast du aber Glück gehabt Vater Fisch Sonst wärst du nämlich gebraten worden Die Fischmutter ist auch zu groß Glück gehabt Aber der kleinste Fisch ist nicht zu groß Pech gehabt, du armer kleiner Fisch Oh, ein Fisch Ruft Schnuddelbuddel Da wird Schnuddelmama mich aber loben Der Fisch hat die Mücke im Maul Hihi, der Fisch will mich fressen Ruft die Mücke Das ist Mord und Totschlag Das geht nicht Ruft der Fisch Und der Schnuddel will mich braten Das ist Mord und Totschlag Das geht nicht Ruft der Fisch Und wer schwebt dort oben in der Luft? Der Adler will den Schnuddelbuddel fressen Schnuddelbuddel pass auf du Er hat dich schon erspäht mit seinen scharfen Augen Aber verborgen hinter einem Gebüsch lauert schon der Jäger mit seiner Flinte Will den Adler schießen Der Fisch will die Mücke fressen Der Schnuddel will den Fisch braten Der Adler will den Schnuddelbuddel verspeisen Der Jäger will den Adler töten Und wer bleibt dann übrig? Einer nur Der Jäger nämlich Das geht doch nicht ihr alle Fisch, lass die Mücke los Die Mücke sticht den Jäger neben das Auge Der Jäger trifft den Adler nicht Der Adler frisst den Schnuddel nicht Der Schnuddel brät das Fischlein nicht Und wir sind alle wieder frei So wird das gemacht Schnuddelbuddeldaddeldu, du bist ich und ich bin du Jetzt trage mich aber auch wieder ins Wasser Ruft der Fisch Du hast mich ja auch herausgeholt Schnuddelbuddel geht Himbeeren pflücken Himbeeren schmecken ja viel besser als gebratener Fisch Weil sie nämlich süß sind Aber nimm auch ein paar Honigblumen für Schnuddelpferdchen mit Hörst du Schnuddelbuddel? Schon geschehen Sagt Schnuddelbuddel Ach wie gut, wenn man einen starken Freund hat Dann braucht man den schweren Karren nicht allein zu schieben So ein gutes Essen Gab es schon lange nicht Sagt Schnuddelpferdchen War ein toller Tag heute Schnuddel Druid Drei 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 Vier Drei Drei Untertitelung des ZDF, 2020